Zwo-facher Europameister. Wir sind sehr, sehr happy, dass du nach wie vor mit uns dabei bist. Sozusagen, dass wir jetzt ein Teil der ETHC-Familie sind. Herzlichen Glückwunsch von uns allen. Im Namen des ganzen Petters würde ich sagen. Danke. Danke viel. Alles Gute von mir. Danke, Jörg. Ich bin ein alter Haul. Ich bin ein alter Haul. Ich bin ein alter Haul.